Herzlich willkommen. Heute schauen wir uns an, wie moralische Tatsachen, also objektive moralische Wahrheiten, unser politisches Handeln beeinflussen und welche konkreten Folgen das für Themen wie Fleischkonsum und Klimapolitik in Deutschland hat. Wussten Sie, dass es objektive moralische Wahrheiten gibt, die direkt unsere Politik und unseren Alltag beeinflussen? Von der Klimapolitik bis zu unserem Essverhalten? Der Autor des Buches Moralische Tatsachen ist der Philosoph Marcus Gabriel, der sich intensiv mit dem moralischen Realismus und der Rolle objektiver moralischer Werte in modernen Gesellschaften auseinandersetzt. Er ist auch Autor des Vorgängerwerks Moralischer Fortschritt in dunklen Zeiten. Moralische Tatsachen sind objektive Wahrheiten darüber, was richtig und falsch ist. Marcus Gabriel vertritt die These, dass es solche universellen moralischen Fakten gibt, die unabhängig von Meinungen oder Kulturen gelten. Sie bestimmen, welches Verhalten moralisch geboten ist. Im Gegensatz zu seinem früheren Buch, das vor allem die gesellschaftliche Bedeutung moralischer Werte und den moralischen Fortschritt in schwierigen Zeiten betont, konzentriert sich Moralische Tatsachen auf die philosophische Fundierung dieser objektiven Werte. In der Praxis zeigen sich moralische Tatsachen in politischen Programmen und Gesetzen, die verbindliche Werte und Normen setzen. Ein Beispiel ist die deutsche Klima- und Energiepolitik, wo moralische Überzeugungen zu verbindlichen Regeln führen, etwa das Verbot von Glühlampen oder Fahrverbot für Verbrennungsmotoren. Solche Maßnahmen zielen darauf ab, moralisch gebotenes Verhalten durchzusetzen, auch wenn es individuelle Freiheit einschränkt. Gleichzeitig können moralische Ansprüche Politik polarisierten, wenn sie absolute Maßstäbe setzen. Moralische Kritik am Fleischkonsum führt zu ganz konkreten politischen Maßnahmen. Informationskampagnen für nachhaltige Ernährung, Subventionsverschiebungen weg von der Tier- hin zur Pflanzenproduktion, Umweltabgaben oder Fleischsteuern, sowie die Förderung von Alternativprodukten und vegetarischen Optionen in öffentlichen Einrichtungen. Ziel ist es, Tierleid zu verringern und Umweltbelastungen zu reduzieren, und zwar nicht nur durch Freiwilligkeit, sondern auch durch gesetzliche Regulierung. In der deutschen Klimapolitik spielen moralische Appelle eine zentrale Rolle. Aktivisten sprechen von moralischer Pflicht zum Klimaschutz, was Schuldgefühle und Engagement erzeugt. Allerdings führt der starke Moralismus auch zu Polarisierung und behindert sachliche Debatten. Der Deutsche Ethikrat betont, dass individuelle moralische Verantwortung wichtig ist, aber politische Rahmenbedingungen nötig sind, um nachhaltige Klimapolitik wirkungsvoll umzusetzen. Moralische Appelle motivieren zwar, müssen aber durch pragmatische politische Lösungen ergänzt werden. Moralische Tatsachen sind also nicht nur theoretische Philosophie, sondern wirken direkt auf Politik und Gesellschaft, von der Ernährung über den Klima bis zum Tierschutz. Dabei gilt es, die Balance zu finden zwischen moralischem Anspruch, politischer Machbarkeit und gesellschaftlicher Akzeptanz. Danke fürs Zuschauen.